Jetzt haben wir stundenlang hier rumgeübt, wollten ein Sketch machen und es war einfach für die Katz. Haha, ja. Dann werden wir jetzt einfach mal ein Lied singen. Ja, natürlich liegt das, dass wir shallow singen. Ja, und machen das einfach so ganz spontan. Ich würde sagen, ich fange an und dann schauen wir einfach mal, oder? Wir stimmen uns da ab. Ihr kennt den Text ja auch auswendig, ne? Ja, klar. Haha, ja, ist eigentlich mein Lieblingslied momentan. Okay. Tell me something, girl. Das ist auch für die Katz, das kann man sich ja nicht anhören.